Und hier wieder eine neue Episode mit dem Lied Bochum von Herbert Grönemeyer. Er konzentriert sich gerade noch ein bisschen, ne? Ich meine, das sieht sie so starr an. Ist eine Schönheit. Vor Arbeit ganz grau. Liebt sich ohne Schminke. Bist eine ehrliche Haut. Leider total verbaut. Aber gerade das macht dich aus. Du hast einen Schlag aus Stahl. Und laut in der Nacht. Einfach zu bescheiden. Hat uns wieder hochgeholt. Im Revier. Bochum, ich komm aus dir. Bochum, ich komm aus dir. Ah, Glück auf. Aber eigentlich bin ich Schalker. Geil, Großstadt. Königshallee. Keine Modenschau'n Stadt. Ist das doch zählt? Nicht das große Gelb. Giseldon. Bochum, ich komm aus dir. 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 Essen, Dortmund, Schalke. Heute geben wir wieder alles. Ja. Herbert, komm. Sing mir noch einen. Komm, Herbert. Herbert, jetzt du. Komm, Herbert. Auf die Ohren. Herbert. Herbert, lass mich nicht im Stich. Herbert, komm. Für Tauben. Herbert, endlich ist er da. Herbert, endlich auf Koks. Ah. Was zum Schreber retten, deine Laube. Doppelpass. Jeden Gegner nass, außer Schalke 04. Bochum, ich komm aus dir. Bochum, ich geh an dir. Bochum, ich komm aus dir. Ah, Glück auf. Nicht so schnell, Herbert. Bochum, Bochum. Ah, Glück auf. Und das war wieder eine Episode, was man sich nicht anschauen muss. Bis zum nächsten Mal. Bochum. Tschüss. Hey, Bochum. Ich hab Flugzeuge in meinem Bauch. Bochum. Ja. Bak Pittp.